If you had truly repented, wenn du wirklich Buße getan hättest, then you cannot go on sinning. Dann kannst du nicht weitermachen in dieser Sünde zu leben. Because repentance, denn Buße, have to do with recognizing this is wrong. Hat damit zu tun, dass ich begreife, dass das falsch ist. Feel sorry for it. Dass es mir leid tut. And then turn away from it. Und mich dann davon abzuwenden. What we before love. What we before love. Das, was wir vorher gelebt haben. Because sin is nice in that second. Denn Sünde ist ja in der Sekunde wirklich schön. But we now come to a point in our life. Jetzt kommen wir aber zu einem Punkt in unserem Leben. That we don't think it's nice anymore. Dass wir nicht mehr denken, dass es schön ist. That we hate it. Dass wir es hassen. That we don't want it. Dass wir es nicht wollen. That we regret what we have done. Dass es uns leid tut, was wir getan haben. That we feel sorry. Ja, dass wir feel sorry. Ja, dass es uns leid tut. That we have sinned against God. Dass wir gegen Gott gesündigt haben. Him who gave us his life. Der, der uns sein Leben gegeben hat. Our mouths should worship him. Unser Mund sollte our hands, our feet. Ihn anbeten und ihm Ehre bringen, unsere Hände und Füße. He had given us everything. Er hat uns alles gegeben. And now we have used that. Und jetzt haben wir das benutzt. For sin. Für Sünde. To hurt him. Um ihm weh zu tun. So repentance. Also ist Buße. Is to recognize. Es zu verstehen. That we have sinned against a holy, righteous God. Dass wir gegen einen heiligen, gerechten Gott gesündigt haben. To recognize that this is wrong. Zu erkennen, dass das falsch ist. And to then say, I don't want this life anymore. Und dann zu sagen, ich will dieses Leben nicht mehr. And turn away. Und uns davon abzuwenden. This is repentance. Das ist Buße umkehren. And then we turn away and we run away from it. Und dann drehen wir uns um und wenden uns ab und rennen davon weg. The thing we before loved. Die Dinge, die wir vorher geliebt haben. We now hate. Die hassen wir jetzt. We don't want it anymore. Wir wollen es nicht mehr. And then we turn away. Und dann drehen wir uns davon ab. In that moment, in diesem Moment, the true repentance comes. Dann kommt die wahre Buße. And at that moment, the true repentance comes. In dem Moment, wo die wahre Umkehr kommt, is something we do. Ist es etwas, was wir tun? But God is also going to come and do something. Aber Gott kommt auch und tut etwas. He's going to change our heart. Er verändert unser Herz. He's going to take out that stone heart. Er nimmt dieses Herz aus Stein raus. That been destroyed. That been destroyed. Das wird zerstört. Because of sin. Wegen der Sünde. And then he will give us a new heart. Und dann wird er uns ein neues Herz geben. Now he will take the law. Jetzt kommt das Gesetz. And write the law on our heart. Und er wird das Gesetz auf unsere Herzen schreiben. I remember when I experienced a new heart. Ich erinnere mich, als ich dieses neue Herz erlebt habe. The first thing I discovered. Die erste Sache, die ich entdeckte, was how bad I spoke. Wie schlecht ich sprach. Suddenly didn't taste good anymore. Irgendwie schmeckte das nicht mehr gut. I was used to cursing God and using bad words. Ich war es gewohnt, Gott zu fluchen und schlechte Worte zu sagen. But now my heart was changed. Aber jetzt war mein Herz verändert. So when I did it again, it was wrong. Als ich es dann nochmal getan habe, dann war es falsch. I was used to see bad things on videos and we didn't have internet at that time. I was see bad things on video. Ich war daran gewöhnt, schlechte Sachen auf Videos zu sehen. Da gab es noch kein Internet. But I remember when I put the movies on, I was used to see. Aber ich erinnere mich daran, als ich dann diese Filme angemacht habe, die ich gewohnt war zu sehen. This is off. I don't want this anymore. Nee, das ist zu weit. Ich will das before nicht. I loved it. Vorher habe ich es geliebt. Before I did not have problems with it. Vorher hatte ich keine Probleme damit. I just jump out in sin. Ich bin einfach in die Sünde reingesprungen. But now my heart was changed. Aber jetzt war mein Herz verändert. And because my heart was changed. Und weil mein Herz verändert war. I could not go on that lifestyle. Konnte ich diesen Lebensstil nicht mehr weiterführen. If I did something that was wrong. Wenn ich etwas tat, was falsch war. Bad. Ich habe mich schlecht gefühlt. I felt inside, no, innerlich sagte ich, oh nein, Entschuldigung. Schon wieder, Gott, ich möchte das nicht mehr. Some of you know what I'm talking about. Weiß jemand, wovon ich rede? You don't know what I'm talking about. You don't know what I'm talking ihr, about. Ihr, die nicht wisst, worüber ich rede, you are lost. Ihr seid verloren. You're lost. Ihr seid verloren. Because it's one thing to say up here that yeah, I have repented. Denn es ist eine Sache hier im Kopf zu sagen, ja, ich habe Buße getan. It's not a thing to have true repentance. Das ist eine andere Sache, die wahre Buße zu haben. The true repentance is a heart thing. Die wahre Buße ist eine Herzensangelegenheit. It's a thing between you and God. Es ist eine Sache zwischen Gott und dir. And it's everywhere
Well, you don't need man to look over your shoulder to see if you're doing what is right and wrong. Es ist ein Gebiet, wo du nicht jemanden brauchst, der dir über die Schulter guckt und dir sagt, was richtig und falsch ist. No, you know it. Nein, du weißt you es. Feel it inside. Du fühlst es innerlich. And if you go out too far that way, oh, sorry, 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 you need to go back again. Und wenn du zu weit auf die eine Seite gehst, dann sagst du, Entschuldigung, Entschuldigung, ich muss wieder da gehen. I repented. Ich hatte Buße getan. But I was not fully born again yet. Aber ich war noch nicht ganz neu geboren. I was not fully free yet. Ich war noch nicht ganz frei. It was the beginning. Es war der Anfang. Now there was a new heart. Jetzt war da ein neues Herz. But the body. Aber der Körper. Was dead. Der war tot. And what do you do with a dead body? Was machst du mit einem toten Körper? You need to bury it. Den müssen wir begraben. If you don't bury the dead body, wenn du den toten Körper nicht begräbst, it's going to rot. Dann wird er verrotten. And kill the life. Und wird Leben töten. The Bible says that the one who do sin, dass der Sünde tut, become a slave to sin. Wird ein Sklave der Sünde. Now we have a heart who wants to do what is right. Jetzt haben wir ein Herz, das tun will, was richtig ist. But our body is slave. Aber unser Körper ist noch ein Sklave der Sünde.